3年前、創薬センターで入院中の認知症患者が殺害された。当時容疑者とされた死刑囚大久保新平は今なお潔白を主張する。そして一連の事件がアドデック9の人体実験であったとする矢上の仮説は、寺沢恵美殺害の真犯人を浮かび上がらせた。Das ist auch ein sehr merkwürdiger Kapitelname. Point des Wassers. これから綾部刑事の接見に行ってきます。おう、矢上も一緒か？いえ、僕一人です。矢上さんはそのしばらく僕らと距離を置くそうです。モグラに狙われるだろうから巻き添えにできないって、源田先生にも気をつけてほしいって言ってました。今さら水くせえ。矢上さんはアドデック9に絡む事件を全部解き明かす気でいます。そうすれば綾部刑事も大久保君も二人を無罪にできるって。もし大久保新平の冤罪を晴らしたら、矢上はえらいことになるな。間違いないですね。ええ、汚名返上どころかもうレジェンドですよ。まだそこまで浮かれる段階じゃねえよ。Ja, das ist halt, glaube ich, die Sache, ne? In Japan, da jemanden unschuldig zu sprechen, ist schon immer so eine Sache. やっぱりだ。この間仕掛けた松金組の盗聴器、まだ生きてたよ。よし。何が聞こえる？組員たちの雑談。結構な人数が詰めているみたい。羽村は？そこにいそう？いや、多分いねえな。そばに頭がいりゃピリッとするもんだ。誰も雑談なんかしなくなる。でも羽村は連絡を入れてくるはずでしょ。多分な。多分？事務所には連絡するはずだって言ってたの海藤さんだよね。そんな怒ることじゃねえだろう。はあ、一体どこに消えちゃってんだろう。確かに羽村の居場所が分かるまでずっとこうしてんのもなんだかな。とりあえずタバコやめない？こんな締め切ってんのに。だよな。そう思ったんだけど、ついよ。しばらく辛抱して。羽村は絶対に捕まえる必要があるんでしょ。ああ、モグラを引きずり出す鍵は羽村だ。その羽村を抑えられないようじゃ俺らの負け。綾部も大久保君も助けられない。でもよ、ただこうして待ってるだけってのはな。じゃあいつものあれ使うか。ディドローネ。アトラ。空から松金組を偵察してみる。Guck mal erstmal, ob wir hier irgendwo eine Katze haben. Seht ihr, das ist keine, gut. Okay, oben ist es windig. Das war's schon? Alle, der Higashi, der ja. Honto da. Nanka, erasou ni shiteru ne. Shusse shiyagatta ka. Hamura ga inai nde, nobi nobi shiteru tte kanji. Miro. Higashi ga omote ni deru zo. Als ob so eine Drohne nie vom Fenster aufhalten würde.
俺は東を尾行してみる。三人で盗聴を続けるより手を広げよう。俺も行く。じっとしてんのは性に合わねえ。じゃあ僕一人で盗聴。後で代わってやっから。Selbst wenn, dich kennen sie doch am wenigsten, Mensch.Auch noch nicht beschattet mit noch einer Person bei. Jetzt müssen wir offenbar alle abgeben, wa? Ja. Verschwinde. Jetzt für eine Aktion. Naja, gut. Oh, nett. Einer ist verschwunden. Was ist mit dem hinter mir? こんな風に歩いてて大丈夫なのか？今頃、ショウノがモグラを差し向けてきてるかもな。
いつ襲われてもおかしくないよ。やっぱそうだよな。Ja, das heißt jetzt, läuft trotzdem hinterher oder was? Noch einer ist weg. Schätze, irgendwann ist nur noch Higashi übrig. Scheiße. Hinterm weißen Auto verstecken, hoffe ich doch mal. Ja, yep, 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 yep. Und dann wird es wahrscheinlich rechts um die Ecke gehen. Guck nicht so blöde. どこに向かってんだ東は。なあ、今なら東も一人でいるし、思い切って話しかけてみるか。この間料亭でやり合って以来だぜ。俺らに聞く耳持つか。ダメで元々だ。ダメで元々か。よし、じゃあ行ってみっか。もうラスのファレ。なんだあいつ、逃げやがった。なんでだ。逃がすか。Wir werden es schon rausfinden。Das war ein bisschen spät. Ja.
なんだよ、もう逃げなくていいのか。別にお前から逃げてたわけじゃねえよ。え？組の目があるところじゃお前らと話せねえ。じゃあ話聞いてくれんのか。東東は逃げない。休んでていいよ、海藤さん。羽村の頭は本腰入れてお前らを探させてるぜ。見つけたらすぐ連絡しろって組の門に号令がかかってる。逆に呼んでくれりゃすぐに会いに行ってやるんだけどな。会ってどうすんだ。向こうはマジでお前ら始末する気だぞ。ハムラの居場所は俺は聞かされてねえ。本当だ。今あんたらに会ったことを頭には報告しねえよ。だがな、俺がお前らなら今すぐに町を出る。親父もその方がいいと思ってるはずだ。あいつ案外親切だったじゃねえか。じゃあ素直に忠告聞いて町出るか。バカ言え。冗談だよ。でも羽村の方も俺らを探してるらしいな。完全に始末する気でだ。だから。いや、だからってなあ。羽村の手下が俺らを探してんだったら襲ってきた連中を逆に捕まえりゃよくねえか。でそいつらに羽村の居所を吐かせるってのは。そううまくいくか。向こうはいきなり殺しにかかってくるかも。それか捕まって目をえぐられるか。じゃあまた杉浦の車の中で禁煙するか。正直それも嫌だな。だろう。よし、じゃあお前今からとにかく町中歩き回れ。俺が後ろから見張っててやっから。分かったよ。敵が襲ってきやすいようにわざと隙見せて歩くんだ。隙を見せてってどんな感じ。それくらい自分で考えろって。 Natürlich, mir fällt da immer was ein. よ、聞こえるな、タボ。なあ、俺は距離取ってお前についていく。好きに歩いていいぞ。敵に隙を見せるようにな。Wie sieht man denn wehrlos aus? Ganz ehrlich, erstmal speichern. Weil...Ist so. Sind schließlich ein bisschen weiter gekommen. So können wir dann irgendwas machen. Ach, stimmt ja. Stimmt ja. Ich wollte ja eigentlich Futsu Eigentümer des Episporn. Muss ich mal nochmal schnell auf einen Namen aufschreiben. Futsu. Damit ich vielleicht nochmal rausfinden kann, wo ich die Gemälde herbekomme.Ja, wir rennen einfach mal durch. Ja, schön, WLAN-Verbindung wieder mal verloren. Hier sind doch Schläger.タボ、これ以上ないくらい好きだらけだ。すげえな。どうやったらそんな風にできるんだよ。あのね、いつも通りに歩いてるだけ。今んとこ近くに怪しい連中はいねえ。安心しろ。本当に？ちゃんと見ててくれよ。任せとけって。ただこの後何があるか分かんねえからな。合間見て腹ごしらえとかいろいろ適当に備えとけよ。ご親切にどうも。
こえるか、タボ。どうかした？今からインアサシン。松金組の連中、食いついてこねえな。もう少し露骨に隙見せて歩けねえのか？ん？例えばどんな風に？まあ酒飲んで酔っ払ってみるとかよ。酒か。なるほどね。テンダーにでも行ってみるか。いらっしゃいませ。Hey, 900 Yen ausgegeben, 800 Yen Gutschein. Das ist immer gut. Arigato gozaimashita. Muss ich denn echt ins Tender gehen zum Saufen? Ich könnte doch hier hinten. Hier zum Beispiel. Oder. Ins Bentham. Super gut. Tabo. Hey, hallo Tag. Freut mich, dich zu sehen. Gleichfalls. Wie läuft das Geschäft so? Super, wie immer. Muss ich das wirklich erwähnen? Oh. Ha, ich schätze nicht. Wie werde ich so gut wie du, Mari? Verrat mir dein Geheimnis. Ich habe viel über das Geheimnis des Erfolgs nachgedacht. Ich glaube, er geht mit Einsicht einher. Mhm. Einsicht? Ja, ich verschaffe mir etwa einen Vorteil, indem ich mir die Körpersprache und Gesichtsausdrücke anderer Leute ansehe. Irgendwie bin ich beeindruckt. Du kannst das sicher genauso gut. Du bist schließlich ein Detektiv, oder nicht? Hahaha, ja, da hast du recht. Nee. Dann lass uns ein kleines Spiel spielen, okay? Was denn für ein Spiel? Siehst du den Büroangestellten, der da drüben sitzt? Wetten wir darauf, wie viele Drinks er noch schafft, bevor er aufs Klo muss? Kannst du das wirklich daraus schlussfolgern? Ja, ich glaube, er schafft noch 3 Drinks. Okay. Aha, du hast keine Ahnung, oder? Ich gebe dir einen kleinen Tipp. Ich habe bemerkt, dass er erst vor kurzem auf dem Klo war. Er durfte sich also noch erleichtert fühlen. Dabo. Also, Tuck, was meinst du? Wie viele Drinks bis er wieder auf für deine Jungs muss? Lass mich mal nachdenken. Vielleicht kann ich was an seiner Körpersprache ablesen. Also er hat auf jeden Fall schon mal ein bisschen was getrunken. Was trinkt er denn da? Na. Das ist Bier. Ey, Masuda-san, was trinkt der Typ da drüben? Oh, das ist ein Red Eye. Ah, okay. Das ist ein Cocktail mit Tomatensaft und Bier, oder? Oh. Ganz genau. Tomatensaft mit viel Kalium und das wirkt harntreibend. Und das bedeutet, dass er vermutlich schneller aufs Klo muss, als Mari glaubt. Bier natürlich auch, ne? Sein Gesicht ist noch nicht rot. Hat er gerade erst angefangen zu trinken? Vielleicht verträgt er einfach nur viel. Aber das kann ich unmöglich an seinem Gesichtsausdruck erkennen. Ich kann sehen, wie du die Augen zusammenkneifst, Tuck. Ich brauche noch einen Augenblick. Er wirkt nicht unruhig und er schaut nicht ständig in Richtung des Klos. Scheint also noch nicht dringend zu sein. Willst du ihn nur anstarren und hoffen, dass die Antwort dir zufliegt? Ich brauche noch einen Augenblick. Es sieht nicht so aus, als würde mich seine Körpersprache weiterbringen. Vielleicht geht es weniger um ihn als um seinen Drink der Wahl. Das ist durchaus möglich. Okay, ich glaube, ich habe genug Informationen, einen Tipp anzugeben. Bist du endlich soweit, Tuck?
sollte seine Lady nicht warten lassen. Tut mir leid, ich bin jetzt bereit. Dann lass mal hören. Also, wie viele Drinks noch, bevor er verschwinden muss? Ich sag noch zwei. Noch zwei Drinks, dann geht er. Du unterbietest mich also nur knapp. Du bist ein gerissener kleiner Teufel. Oh, und ich hätte noch erwähnen sollen, die Verliererin nimmt heute die Rechnung. Hä? Was? Tabo! Kleine Warnung, Tak. Mari ist ein Schluckspecht. Aber heute trinkt sie wie ein Schwarm Schnapsdrosseln. Ah, super. Ist das dein Ernst? Entspann dich. Schauen wir einfach, wie die Sache ausgeht. Ah, hoffentlich rieche ich richtig. Das ist aber, wenn es nur einer ist und der geht aufs Klo. Oi. Hey, ich hätte gern noch einen. Oh. Kommt sofort. Super, soweit so gut. Nichts überstürzen, wir haben noch eine Menge vor uns, würde ich sagen. Oh Mann, ich muss mal wohin. Bin gleich zurück. Muss ich nicht wissen. Scheiße, er hat nur noch einen Drink getrunken. Ja, yeah. Ja, genau richtig. Oh, wirklich? Hm, nicht übel. Aber ich muss es wissen. Was hat dich zu dieser Schlussfolgerung gebracht? Durch seinen Drink. Du weißt doch, dass Red Eyes mit Tomatensaft gemacht werden. Tja, Tomatensaft enthält viel Kalium. Und das wirkt harntreibend. Früher war also wahrscheinlicher als später. Wow, du hast dir ja richtig Gedanken gemacht. Hat wohl seinen Grund, dass du Detektiv bist, was? Ich bin beeindruckt. Ach was, ich habe einfach nur genau hingesehen. Lass uns das mal wiederholen. Ein Drink und eine Wette machen jeden Abend spannender. So, ich würde gerne nochmal hier. Echt, ey, wegen nur einem Drink? Ach, kommt schon. Jo, zuiben nonbiri shite yagatta na, Tabo. なんか目的忘れてやしねえか？は？お前はハムラの手下をおびき出すおとりなんだぞ。自分だけ気分よく飲んでんじゃねえよ。なんだよ急に。そもそもあんたが酔っ払ってみろっつったんだろ？ああ。けどなんか面倒になってきたな。もういっそ松金組の事務所に勝ち込んじまうか？いやダメでしょ。結構な人数詰めてたし、そんなことしたらただじゃ済まないって。じゃあ、よし、こんな手はどうだ？こんな手って？松金組がケツ持ちやってる店に顔を出すんだ。ん？どういうこと？松金組の息がかかってる店に八神が来たって触れて回るのよ。すると多分、お前が現れたってご中心がハムランとこまで行くわけだ。なるほど。そいつはありかもな。その店の名前と場所は？そうだな。天下一通りのアルビンかな。オッケー、わかった。行ってみよう。Ja, ja, ja, Freunde. Und ganz ehrlich, das Alvin, das machen wir erst in der nächsten Folge hier auf meinem Kanal, wenn's wieder heißt Judgment. Ja, schaltet wieder ein, lasst einen Daumen nach oben da. Schreibt was in die Kommentare, empfehlt mich gerne weiter. Oder macht am Ende doch gar nichts davon. Hauptsache, ihr seid wieder eigentlich dabei. Und sagt nur noch ciao, ciao.